Top 3 sparsame Geschirrspüler, die es momentan gibt. Ist es denn wirklich nötig, einen sparsamen zu nehmen? Miele Testsieger, einmal Klasse B mit 64 Kilowatt pro 100 Mal spülen und 8 Liter Wasser. Auch Geld sparen durch automatische Dosierung. Eine Bosch Spülmaschine Energieklasse A mit 54 Kilowatt, also 10 Kilowatt weniger wie die vorherige, 9,5 Liter Wasserverbrauch. COD-Technologie trocknet dadurch besser. Und erreichen tun wir das durch besseres Wassermanagement und durch automatische Öffnung bei der Firma Miele. Macht es denn wirklich Sinn, energiesparsam zu nehmen? Es gibt zwei Aspekte, Umwelt oder Geldbeutel. Schreiben Sie uns in die Kommentare, was für Sie wichtig ist.